Satt, satt schaust wein, dein Grothütodogs dürb's nie vergelten, geh auch mal dächtig voll zufrieden. Nimm ihn, Sven, sieht das Löt in fünf grotes Stöcken, kök dir zwei Stunden mit Lorbe und Peper im Essig vor, und immer kann tüffeln, warte Köln und Brot mit Speck, stell doch unter Disch, stell noch rote Beet und Gurkletor und du hast super fliech, satt. Den Mösterich darfst auch nie vergelten, ich kann tüffeln, derb und knosprig, des Wienfisch, Fien und Sua, stupp die voll mit Brot, kann tüffeln, so fehl wird dir die Büchse aufgeholt. Und zu dieser grotes Wienerie, lade ich die in, drum köpfe B, zu Schnaus und zu Besök, ein Martin sehen mit Kög. Okay, so dann löt nachs Nehus, löt die und ogen Möbel und nix, brot kann tüffeln und zuhafläsch. Okay, so dann löt nachs Nehus.